Liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, herzlich willkommen zur Sendung Wallis Talk. Seit dem 5. Mai gibt es im Oberwallis, respektive im Wallis, eine neue Partei, die Piratenpartei. Ist das sicher ein Begriff oder ein Schocker von dem, und vor allem in Deutschland, in Berlin, haben die recht Welle geschlagen. Gerade auf Anhieb haben die gerade 8% in den Wahlen Sitze gemacht. Es gab zu wenig Kandidaten, die sitzen. Jetzt gerade in Nordrhein-Westfalen haben sie auch noch mal fast 8% gemacht. Im Wallis, wollen wir mal schauen, was im Wallis bewegt, ob es dann plötzlich einen Erdrutsch gibt durch die Piratenpartei. Hier bei mir kann ich den Co-Präsident vom Piratenpartei Wallis begrüßen, den Christian Schniedrig. Hallo Christian, bei mir im Talk. Ja, danke. Merci für die Einladung. Du bist neu, aber Co-Präsident. Aber ja. Politik ist für dich immer anscheinend, so wie es bisher eine blöde Frage. Warum interessiert dich Politik? Also ich habe mich immer schon informiert über die Politik oder das, was eigentlich aber uns selten interessieren oder alle selten interessieren, weil Politik da wird nachher unser Leben gemacht, oder? Und darum, ich habe immer schon nicht nur für die Schweiz oder für das Wallis, auch für Deutschland und so, habe ich ein bisschen angeschaut, was läuft in anderen Ländern, was läuft bei uns, was läuft aber je nachdem nicht gerade so, wie man es eigentlich wollte. Und darum, eigentlich, bei mir ist es schon immer schon so, dass ich mich für das interessiert. Und dementsprechend auch klassisch am Stammtisch, dass man einfach darüber diskutiert, sozusagen, oder? Ja, verschiedene Punkte. Ein Punkt, der eigentlich so sehr vom Magen liegt mit euch, ist eigentlich die klare Kommunikation, dass einfach das klare gegen außen sagen, was läuft. Was ist da so für ein Inhalt von so einem Punkt? Das ist das Stichwort Transparenz. Und mit dem wollen wir sagen, vor allem der Staat ist das, was wir ins Auge fassen, als einer von diesen Punkten, dass der mehr Transparenz hat. Das heisst, dass wir als Volk, was der Staat sozusagen sein, oder, wissen und nachvollziehen können, was passiert da. Das fängt an mit den Geschäften, die behandelt werden, auf kantonaler Ebene, natürlich auf staatlicher Ebene, so wie es jetzt bisher schon ein bisschen umgesetzt wird. Auf kantonaler Ebene, weil wir das auch mehr haben, dass wir die Papiere anschauen können, was läuft da, was wird da gemacht, was wird während dieser Sessionen diskutiert. Wirklich, dass man die wirklich abgreifen und nachvollziehen, was passiert. Und das geht aber bis auf die Gemeindeebene. Und da sehen wir ein bisschen das Defizit, weil auf Gemeindeebene wird teilweise nicht so viel veröffentlicht. Und wenn es veröffentlicht wird, dann ist vielleicht irgendein Papier, das eingescannt worden ist. Und etwas, was man nicht digital abgreifen kann. Das ist ja meistens das Stichwort. Und nebst der Transparenz ist halt auch die Barrierefreiheit, dass jeder die Daten abgreifen kann, nachvollziehen, was passiert da, was machen meine gewählten Leute. Okay, wenn wir mit dem Punkt bleiben, Transparenz, geht es natürlich in die Richtung, weil sehr viel, vor allem in der Multimedia-Welt, Informatiker sind eben in der Partei mit anzutreffen. Es ist eine Generation, ich sage immer, das ist so die Gameboy-Generation, die einfach schon mit dem Spielen, vor allem die ganze Informatik spielerisch entgegennimmt. Und so werdet ihr eben auch kommunizieren. Ein Stichwort Beispiel Facebook, sind natürlich neue Sozialmedien. Ist es eben das, was ihr als junge Leute einfach den Anspruch sagt oder wollt haben, jetzt wollen wir einfach wissen, was einfach die Oberen entscheiden und machen. Ist das ein bisschen? Das ist halt ein Grundarbeitsinstrument, würde ich mal behaupten. Das ist halt der Vorteil, den wir sehen, dank der Informatik, dass man da viel mehr Möglichkeiten hat, das zu kommunizieren. Und ich meine, in einer Firma ist es schon meistens gang und gäbe, dass man da das wirklich, die klassischen Memos oder, wirklich publiziert. Jeder weiß, was jetzt momentan in der Firma läuft. Und das gleiche Konzept, das wir tagtäglich sehen in der Informatik, ich komme ja aus der Branche, weil wir jetzt aber anwenden auf den Staat. Das heisst, wir haben das Werkzeug Informatik, sprich die Webseiten, ja, die sozialen Medien, die Textverarbeitungsmöglichkeiten, was es da gibt, und die Verbreitungsmöglichkeiten vor allem, dass jederzeit überall das abrufbar ist. Und wir wollen jetzt das Werkzeug brauchen, damit man mit der Staatsapparatur auch transparent nachvollziehbar machen kann. Und nicht nur Textverarbeitung, beispielsweise die ganzen grafischen Möglichkeiten, die man hat, dass man das vernünftig darstellt und kann nachvollziehen, oder? Dass man sieht, Budget so und dann kann man das schön darstellen und sieht das, oder?
Wenn wir jetzt aber mal von einem Budget reden, wenn zum Beispiel eine Urversammlung stattfindet, in der Regel sind da vielleicht 2-3% der Bevölkerung da. Wenn es, nachdem aber, das kann man nicht sprechen, wenn dann vielleicht ein spannendes Thema ist, dass da ein bisschen mehr kommt, ist einfach so, dass es einfach dem Bürger ein bisschen klarer dargestellt wird. Einfach unsere Zahlen, wo geht Beispiel aber das Geld für Kirche Staat und so Sachen. Also, richtig, ja. Das, was ihr wollt, einfach ein bisschen bildlicher und einfacher darstellen. Unsere Vermutung ist einfach schon, dass das grosse Desinteresse, jetzt einmal bei den Jugendlichen, ist schon eher von da, weil es einfach ein bisschen so eine abstrakte Materie ist. Es wird ein bisschen hochgestochen geredet. Aber es gibt Möglichkeiten, dass man das vernünftig tun für jeden Bürger. Und die wollen wir einfach fordern und fördern, dass das wirklich so gemacht wird. Das ist das Stichwort. Also ich vermute stark, dass viele einfach das Desinteresse rührt daher, dass man einfach entweder sagt man, ja, ich weiß gar nicht, was die da machen, oder es gibt einfach keine Möglichkeit nachzuvollziehen, was wird da gemacht. Oder viele ist auch nicht bekannt, wo man das abgreifen kann, oder das Wissen. Und das wollen wir halt schon fördern. Ja, aber gleich jetzt doch zuerst noch mal einen Sprung machen nach Deutschland. Ursprung ist eigentlich, glaube ich, Schweden, gell? Ja. Wo die Partei entstanden ist. Was war der Grund, warum die Partei dann in Schweden entstanden ist? Das ist 2006 ist die entstanden. Und zwar, da ist wirklich ein konkretes Thema gewesen, und zwar wegen der Urheberrechtsdiskussionen. Fälschlicherweise wird die Piratenpartei von Schweden immer so ein bisschen gleichgesetzt mit dem Pirate Bay. Das ist so eine Plattform für File-Sharing, oder? Aber das hat eigentlich nicht direkt miteinander zu tun. Hat natürlich auch einen Ausschlag gegeben, weil Schweden, der Staat, hat viele Gesetze durchgerungen, wo einfach viele Leute haben gedacht, ja nein, aber das ist doch erstens ist nicht machbar mit dem Internet, oder? Da hat man einfach kein Verständnis von Internet, und zweitens, das ist völlig der falsche Weg. Und darum hat man sich da vor allem technische und aber die Informatik, die ein bisschen Materie haben kennt, haben sich da zusammengeguckt und haben gesagt, ja nein, wir wollen da etwas mitreden, also gründen wir eine Partei. Und so ist das was sind das, 2006 hat das angefangen. Und ist der Ausschlag eigentlich für die Piratenpartei. Und die haben dazu schon Erfolg gehabt, politisch? So mit Mandat und so? Das ist dann recht schnell gegangen für das Europaparlament. Die haben direkt gerade 7% geholt. Das heisst, sie haben 2 Sitze am Europaparlament für die Schweden gehabt. Und also einfach der Bevölkerung ist recht gut aufgenommen worden, obwohl dass man aber der Begriff keine Piratenpartei, oder? Und die Schweden selber haben das, und das was sagen wir auch, oder, haben das extra so als Begriff aufgenommen, Piraten, weil bis dato ist das einfach ein negativer Begriff gewesen. Da ist sofort immer gekommen, ja, das sind da die Softwarepiraten, oder ist immer so negativ behaftet gewesen. Und sie haben einfach mal sagen, ja nein, das kann man doch nicht einfach so pauschalisieren und einfach das immer als Schlagwort bringen, oder? Und jetzt nehmen wir genau das als Wort für den Namen der Partei. Also wenn von der Begrifflichkeit Pirat ist ja klar, wenn man also so von der Geschichte bei Belangstrumpf kann man immer erzählen, Papa Pirat, nein, das ist ein Pirat, ich glaube, er ist so, der Seefahrer ein paar Mal ein Pirat gefangen genommen, als Kind als Erinnerung geblieben. Es ist natürlich dann Südafrika, wo natürlich da die Piraten, die ganzen Schiffe kapern und so, das ist natürlich irgendwie der negative Begriff. Aber den Begriff kann man natürlich nicht mehr so negativ sehen, weil die Erfolge sind natürlich da. In Berlin, jetzt zum Beispiel Berlin, 8%. Hast du das Gefühl, das sind, Berlin ist ja klar, das ist eine rot-rot Regierung, hat zwar das Gefühl gehabt, die Grünen könnten reinkommen und die Piraten 8% macht. Und letztendlich, weißt du, die Sendung, wenn du ins Podium kommst, ist mal gewusst, wer ist Chica ist ja total überrannt gewesen. Sind das Proteststimmer oder sind das Leute, die wirklich sich mit Politik auseinandersetzen? Das mit dem Überrennen, das ist gerade zum Vorgreifen, das ist wirklich effektiv so gewesen. Also ich glaube, der Erfolg haben die deutschen Piraten auch nicht so erwartet. Vielfach in den Medien wird aber gesagt von diesen Protestwählern. Aber ich glaube, das sind nicht einfach alles Protestwähler, das sind wirklich viele, die sich mit dem identifizieren. Die aber sagen, man muss halt überlegen, Protestwähler sind das auch die einfach nicht gerne wählen bisher, weil teilweise wird es aber auch so kommuniziert. Obwohl vielleicht die aber nicht gerne wählen, das sind die, die sagen, ja nein, die bestehenden Parteien, die vertreten mich nicht, also interessiert mich das nicht. Oder? Also ich vermute schon, dass es gibt natürlich die Protestwähler, das ist ja so. Aber ich glaube, auf lange Zeit wird sich das auch auspendeln. Und es gibt viele, die sich mit dem identifizieren, was die Piraten machen. Aber es ist interessant, wenn man aber jetzt wieder Nordrhein-Westfalen anschaut, wieder fast 8%. Das sind
Leute drin, die, wenn man es vielleicht vergleichen will, zu damals der Gründung von den Grünen, haben die da so Säle gehabt, mit Backpapier, Plakate gemacht und dann so eine Vollversammlung gemacht und ein bisschen etwas draufgeschrieben und dann jeder kann seine Meinung dazu geben. Die haben sich gegenseitig Vollversammlung abgestimmt, ja, wir sind für das oder das. Ihr seid ja da eigentlich auch sehr stark basisorientiert. Genau, die Basisdemokratie, ja. Wie kann das funktionieren mit so einer Crew, wie ihr jetzt aber seid, so eigentlich Informatiker und aber so zum Teil aber kritische Fragen für die Gesellschaft hat? Der Ansatz, den die Grünen haben verfolgt oder teilweise noch verfolgen, das wollen wir auch weiter, also das wollen wir auch machen, oder? Die Idee, dass man aber wirklich, dass jeder seine Meinung kann sagen kann, Ski haben mit Backpapier und wir haben jetzt halt das Werkzeug Informatik, oder? Und wir sehen einfach da viel Vorteil im Vergleich zu aber vor Ort Diskussionen, oder? Weil vor allem in der Informatik ist das Konzept ist so ein bisschen so, wenn der eine oder andere kennt ja Wikipedia, wie das Ganze aufgebaut ist, oder? Dass man da jeder sozusagen, das Stichwort ist da so ein bisschen die Schwarmintelligenz. Jeder tut da seine Meinung drin. Am Schluss gibt es einen Artikel, der wird abgesegnet oder nicht abgesegnet. Also entsteht eine Diskussion, ist das eigentlich richtig, ob die Person XY oder was da in Wikipedia steht. Und wir wollen einfach das Konzept, dass jeder mitarbeiten kann und so einen Entwurf schreiben oder aber eine Idee umsetzen. Das Konzept wollen wir jetzt in die Politik nehmen. Das heißt, das Konzept ist wirklich auch fast gleich wie mit den Grünen, oder? Aber wird das jetzt natürlich standortunabhängig machen und vor allem zeitlich unabhängig. Das heißt, ich kann am Abend um 10 Uhr kann ich da weiterarbeiten zusammen mit anderen. Oder ich kann das am Morgen machen, je nachdem, was ich da für ein Typ Mensch bin. Oder? Also das heisst also, wenn man es jetzt so verfolgt, ich habe zum Beispiel so 2 Firmen, Beispiel Google. Google hat Zürich einen Hauptsitz gemacht. Die Leute arbeiten eigentlich, es gibt gar keine Stunden. Sie arbeiten daheim, arbeiten im Büro, haben Ausspannen drin, Töckelkästen drin, sind frick, ein bisschen gemütlich und einfach einer arbeitet nach, der andere Tag. Ist es jetzt aber genau das, die Zukunft, dass einfach letztendlich Politik auch nicht mehr wie früher die grossen Versammlungen stattfinden, wo einfach 5-6 Stunden kommen, sondern dass jetzt eben letztendlich viele daheim sind. Aber es ist nicht die Gefahr, dass da ein bisschen so eine Entsozialisierung entsteht, dass du alleine ein bisschen dich benimmst da, ein Zimmerli und so. Also natürlich für nachher effektiv die Gesetzgebung zu ändern oder effektiv etwas zu politisieren, müssen wir schon zusammenkommen. Okay. Oder, aber das ist es. Das pflegen wir auch. Aber natürlich für die Entstehung als hinten dran, was man will diskutieren und so, das kann man wirklich sehr, sehr dezentral machen. Das kann man wirklich jederzeit, jeder kann da daran arbeiten, was man am besten geht. Und der Vorteil ist halt schon, dass das, aber durch das Digitale, haben wir das jederzeit parat sozusagen. Und man kann da, oder man hat es automatisch historisiert und kann nachvollziehen, wie ist man überhaupt, wie sind die Piraten auf die Meinung gekommen, dass man Punkt XY vertreten, oder? Da kann man nachvollziehen, so ist die Diskussion gegangen, Argumentation pro, contra und Fazit, voilà. Jetzt zum Beispiel, ihr habt ja eine Person im Meirat in Winterthur, also einfach die Piratenpartei Schweiz. Genau. Und wie geht das ab, der Meirat? Der ist jetzt wirklich schon gebunden an operativen Tätigkeiten gewesen. Wie geht das? Richtig, das ist sehr interessant. Vor allem auch, weil wir das Basisdemokratische unbedingt wollen haben, dass jeder mitdiskutieren kann, jeder kann seine Meinung einbringen. Und umgekehrt haben wir es auch so, dass die Leute, die gewählt werden, wie jetzt am Beispiel zu Winterthur, sind auch verpflichtet, das, was sie da machen, auf einmal zu kommunizieren, was da gemacht wird, aber auch Rückfragen zu stellen. Das heisst, in Winterthur läuft das so ab, dass wenn also in dem Stadtrat, oder? Das sind glaube ich an die 40 Personen, so wie das wir sind. Das ist also richtig grosse. Ja, das ist eine Art Generalversammlung. So, he? Genau, und in diesen Abläufen werden Fragen gestellt, auch an unseren Piratenvertreter. Und der sagt, ja, ich kann da nicht direkt darauf antworten. Ich muss Rücksprache nehmen. Nimmt die Frage, tut ins Internet, auf die Piratenseite. Es wird diskutiert und das Fazit wird nach 1-2 Tagen kommuniziert. Hat natürlich, ist ein längerer Prozess, oder? Aber die ihm die Stimme haben gegeben, können weiterhin da Einfluss nehmen, was er macht. Das heisst, unser Anspruch ist einfach, dass die Politiker nicht einfach auf 4 Jahre gewählt sind und können machen, was sie wollen, sondern dass sie immer noch jemand hinten, also
alle hinten dran haben, um etwas zu entscheiden. Also das, von dem, was du jetzt hier erzählen tust, will man Klartext sagen, das ist nicht mehr so ein futuristischer Kack, das ist effektiv bewiesen, dass in Deutschland, Schweden und letztendlich in der Schweiz vermutlich wird passieren. Sagen wir mal jetzt so ein Tourismusgesetz, das ja jetzt eben im Grossrat ist angenommen worden, vor das Volk ist und mit hohem Prozent bis 70% abgelehnt worden, wäre mit dem gar nicht möglich, weil ihr es letztendlich zuerst auf der Basis diskutiert, soll man es für das Volk bringen oder nicht. Ist das so ein Gedanke? Wenn du mal konkret mal so eine Abstimmung anschaust. Es wäre ja sozusagen schon, bevor das entwickelt wird. Oder das Gesetz. Aber ja, ist ja schon beim Volk. Also oder wird das Volk mitdiskutiert. Okay, jetzt, bevor es beraten wird im Grossrat, würde es hier schon im Volk geben zum Lesen. Richtig, genau. Diskutieren. Richtig. So die der Hand haben. Jetzt, wie gesagt, jetzt seit der 5. Mai hat er die Partei gegründet. Die Schweizerische Partei ist nach Fischbetrieben gekommen. Und das ist noch ganz spannend. Wie sind die Fischbetriebe gekommen? Warum hat man den Ort ausgewählt? Die Gründung selber war in Sitta am 5. Mai. Und im Februar ist die grosse Piraten GV. Schweizerisch, ja? Genau, von der ganzen Schweiz in Fischbetrieben. Es wird, eigentlich läuft das so ab, dass man ein bisschen die Schweiz kennenlernen will. Und dann nimmt man Google Maps und sagt, ja, wir haben eine GV da. Voilà. Nach dem Konzept wird das gemacht. Hier ist natürlich schon ein bisschen ein Fischbetrieb, okay, Wallis, oder? Und im Wallis, da könnten wir jetzt aber auch noch schauen, da sind doch ein paar Interessierte, die vielleicht auch eine eigene Sektion gründen. Und das eine hat sich natürlich mit dem anderen schon ein bisschen kombiniert. Also es war schon nicht gerade effektiv so, dass man ein Reisbrett hat, irgendwo ein bisschen Einfluss hat schon gehabt. Also mit das Gestier, also die Feine, ja. hergestellt. Und wie gesagt, am 5. Mai hat er eben die Zeitung begründet. Ja, das heisst, jedes Co-Präsidium. Vor allem du hast das Oberwallis und dein Partner hat das Unterwallis. Wir hatten Diskussionen wegen dem Ober- und Unterwallis. Normalerweise läuft das so, dass die Partien aber nur entweder das Oberwallis oder das Unterwallis und selten zusammenarbeiten. Also schon zusammenarbeiten, aber nicht so, wie wir jetzt überlegen. Okay. Ja. Das sind verschiedene Mentalitäten. Natürlich mit ist ja so, richtig, ja. Das ist jetzt aber wieder eine Basis. Das, ja, genau. Jetzt wird natürlich eine grosse spannende Frage sein. 2012 ist ein Wahljahr, Grossratswahlen, Gemeinderatswahlen. Ja. 2013 Grossratswahlen. Was ist das? Habt ihr das auf die Agenda geschrieben? Unser Interesse wäre schon, dass wir da als ein oder mehrere Repräsentanten oder Repräsentantinnen treten. Momentan wird das nur diskutiert bei uns intern in unseren Sitzungen, also intern, bei uns öffentlich in den Sitzungen. Und wir müssen jetzt halt schauen, ob das noch zeitlich drin liegt, weil es jetzt halt schon ein bisschen durch die Gründung und der Aufbau, den wir jetzt machen und die ganzen Baustellen sozusagen, sie werden ein bisschen zeitlich drin, aber wir probieren schon, dass wir da den einen oder anderen Kandidaten einstellen. Wäre natürlich super. Das heisst, aber konkret kann ich jetzt da noch nichts ja, das ist klar. Das ist jetzt aber die Basis, weil sie das letztendlich mit dem entscheidet. Wird es in 4 Jahren sein oder wird es jetzt schon eine Aktion geben? Das werden wir vermutlich schon von Grund auf sehr klar können feiern. Jetzt so, wenn ihr letztendlich, ihr seid nicht nur Junge, es gibt ja auch Ältere, die sich da interessieren. Was sind das für eine Wählerschaft, die jetzt hier in der Schweiz ansprechen? Also effektiv nicht nur die Jungen, die es anspricht. Der Hauptteil ist schon, ich würde sagen, so zwischen 20 und 30. Aber es gibt auch viele Ältere, die sich da aktiv engagieren und einfach wirklich das Konzept von dem basisdemokratisch unterstützen. Ich glaube, das ist der Hauptausschlag, was viele einfach auch interessiert. Die einfach sagen, ja, doch, das finde ich eine gute Idee, ich kann da mitdiskutieren, ich kann da mitmachen, mich interessiert das. Also wähle ich die oder gehe zu den Piraten. Das ist, glaube ich, der Ausschlag. Jetzt ein Erfolg, der eigentlich schon von der Prozent her schon kommt nach der Gründung, ist eigentlich Freiburg. Da hat er, glaube ich, bis 4% hat die Partei da geholt. Oder was ist? Das war die Ständerratswahl. Jawohl. Da hat unter anderem der Löwer hat kandidiert und 2 andere. Einer war von uns der Pirat, der jetzt Vizepräsident ist. Und er hat 4% hat er bekommen. 4% von der Stimme. Und müssen wir doch sagen, für den Kanton Freiburg war das recht viel gewesen. Und das ist schon ein bisschen stolz drauf. Das heißt, was habt ihr für ein Ziel? Sagen wir mal, ist irgendwann mal so eine Grossratsfraktion zu stellen? Was ist das Ziel? Das wäre schon das Ziel. Das wäre schon das Ziel. Okay. Und unser vorgängiges Ziel ist natürlich zuerst mal die Leute zu informieren, was sie eigentlich machen. Das ist halt das. Das ist halt das, was ein bisschen schwierig ist, oder wenn man jetzt von den Gemeinderatswahlen redet oder aber das nächste Jahr von diesen Wahlen. Das Wichtige wäre schon zuerst, die Leute zu informieren, was machen wir und die Leute, die Leute animieren. Machen mit,
die mitdiskutieren. Dort haben Ideen, bringen Ideen, was könnten wir machen, was müssen wir ändern. Das ist ja das dazu mal, nach der Wahl in Berlin ist ja das ein bisschen den Gewählten da vorgehalten, die ja eigentlich auch kein Programm und dann hat er diese Kräfte und dann denke ich ziemlich klar dargelegt. Jetzt hier beispielsweise ein Thema, das jetzt schon sagen wir mal sehr stark auf den Punkt bringen ist, zum Beispiel die ganze Überwachungsfrage. Das ist ja sehr kritisch. Warum das? Also vorgängig natürlich, momentan ist das ein sehr grosses Thema im Oberwallis. Im Unterwallis ist es teilweise aber auch schon, wird auch schon gemacht. Also Stichwort ist da Brig, Natersch und Fisp, oder Salzfee hat glaube ich auch die Kamera installiert und die Überwachung gut geheissen. Und wir sagen einfach, es gibt Alternativen, es gibt bessere Lösungen für das. Wir überlegen einfach, dass man nicht pauschal alle Bürger überwachen müssen, nur weil, sagen wir jetzt mal, 1% Blödsinn macht. Oder? Das ist einfach unsere Aussage. Und da gibt es andere Möglichkeiten, das zu machen. Und der zweite Punkt, was wir natürlich in unserer Informatik und unserem Technischen kennen, die ganze Hardware, die man da drin vertraut. Und auch ich glaube, in Brig wird da glaube ich, nur Internetanschluss an die Kamera dran und so Späße. Und wir kommen einfach aus dem Background, der sagen, das ist nicht sicher. Das kann auch jemand anders plötzlich brauchen und dann haben wir ein effektives Problem, oder? Das ist ja interessant. Es gibt ja zwei Sachen, die jetzt irgendwie von so Leuten einfach thematisiert werden, die eigentlich das Ganze gar nicht mal richtig gründlich analysieren. Es ist die da so gegen Facebook sind, die eigentlich gar nicht mal richtig was Facebook sind. Die sagen, nein, überwachen andererseits Facebook sollte es nicht und danach sollte man die Straße überwachen, weil jeder sieht. Andererseits zum Beispiel Google Earth muss jeder das Gesicht vermalt werden, dass du nicht sehen kannst. Wie ist es denn möglich, dass man aber so Kameras dass sich überhaupt jemand, ein Bürger, Gedanken machen, dass er unter Umständen der Kamera sein Gut, hier, also Google und Facebook und das sind natürlich Firmen. Da müssen wir auch ganz klar schauen, dass die aber das wirklich unsere Privatsphäre achten. Und die Argumentation ist glaube ich schon so ein bisschen, dass man sagt, ja, Firmen müssen wir denen darf man das Recht nicht geben, aber der Staat der macht das schon gut. Oder? Aber wir sehen das aber nicht gerade so. Wir sagen, die Privatsphäre ist eines unserer wichtigsten Freiheiten, ist das wichtigste, also eines unserer wichtigsten Bürgerrechte. Und da müssen wir wirklich überlegen, ob es Sinn macht, dass man das einschränkt. Oder? Und teilweise Argumentationen wie, wir haben viele Ködersünder oder so etwas, dass man da die Privatsphäre beschneidet, das sehen wir einfach nicht. Das sollte man nicht machen. Hast du das Gefühl, weil die Öffentlichkeit dem sich zu wenig nachgeht oder überhaupt gar nicht so richtig thematisiert wird, dass das aber durch auch jetzt mehr das Thema wird? Das wäre unser Interesse, das mehr publik zu machen. Weil auch in den Diskussionen, die ich jetzt geführt habe, da gerade zu Natersch und so, sind viele, die einfach gesagt haben, gerade so ein Input, da war eine Urversammlung und nachdem dass man gewusst hat, dass jeder kommt, jede 30 Leute organisiert hat und dann plötzlich uns also eine Urversammlung. Das ist eine grosse Urversammlung. Aber weil plötzlich eine Diskussion gegangen ist, weil es gesagt hat, ihr kommt. Würde ich mal vermuten. Ja. Aber wir haben das diskutiert, eine Facebook-Gruppe, aber die klassischen sozialen Medien, Netzwerke gebraucht und das diskutiert. Und da waren wirklich an die 30 Personen, viele Jugendliche, die haben gesagt, ja, nein, das geht doch einfach nicht. Aber es gibt wohl eine andere Alternative zu dem. Und dann haben wir aber probiert, etwas zu machen und sind dann ein bisschen überrennt worden. Und jetzt haben wir in Natersch ein Gesetz, das heisst Videoüberwachung. Wir sind am Schluss vom Talk angelangt, Christian. Das geht so schnell, gell? Das geht so schnell. Also wir sind sehr gespannt, was ihr macht, ob da eine neue Kraft im Wallis entsteht, wie es aussieht. Werden wir beobachten, mal genau. Sehr schön, dass du Zeit hast genommen und gekommen bist. Und spannend zu verfolgen, was wirklich da entsteht mit der Piratenpartie im Wallis. Nochmal herzlichen Dank. Merci. Liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, habt ihr es gesehen, es könnte vielleicht noch etwas passieren im Herbst, vielleicht im Frühjahr nächstes Jahr. Es sind verschiedene Sozialwerke auf Facebook. Ja, wir müssen auch sehen, das sind Bewegungen, die Deutschland hat gezeigt, das könnte doch vielleicht noch etwas passieren. Ich wünsche euch eine schöne Zeit und alles Gute. Ade miteinander.